Dieser eine Freund, der dich immer bei allem hatet. Oh, sei mal leise, Junge. Digga, in Gesundheit hätte auch gereicht. Halt's Maul. Ey, Bro, hast du Bock, irgendwas essen zu gehen? Damit wir in irgendeinem Laden sitzen und unnötig Geld ausgeben für schlechtes Essen? Oh, Digga, ich hab doch nur gefragt. Nein. Ich dachte, wir gehen einfach irgendwas entspannt zusammen essen. Was machst du da? Hausaufgaben, warum? Hast auch nötig, du Dummkopf. Junge, was willst du jetzt von mir? Obwohl, du willst eh auf der Straße landen. Oh, nerv mich mal jetzt nicht, du elendiger Hohlkopf. Oh mein Gott, das ist jetzt nicht dein Ernst. Was? Ich benutze nur diese Bodymilk, um meine Haut zu schützen. Oh mein Gott, Junge. Digga, wenigstens sieht meine Haut nicht so crusty aus und juckt nicht so wie deine, Junge. Ey, wie findest du eigentlich meine neue Jacke? Voll hässlich, Junge. Digga, was hatest du jetzt schon wieder? Was kann ich dafür, wenn die so hässlich ist? Ey, kein Wunder, warum deine Eltern immer ohne dich in den Urlaub fliegen. Du Dummkopf.